Okay, obwohl es schon recht spät abends ist, werde ich trotzdem noch ein kleines Video drehen und wobei ich auch leider ein bisschen lauter werden muss, weil es geht um die DOS Soundbox XL. Ich habe sie an meinen Rechner angeschlossen über AUX-Kabel und habe gemerkt, dass das Teil einfach nur wirklich höllisch laut ist. Ich werde jetzt mal ein bisschen Mucke spielen und werde euch jetzt zum Beispiel bin ich bei meinem Rechner aber 1, bei 7, bei 9, bei 15, bei 20% in etwa, von dem was geht. Und das Teil ist wirklich laut. Jetzt bin ich so bei 30%. Es hat einen satten Bass, einen richtig schönen Klang, also das muss ich ja zugeben. Das ist wirklich schön. Ich werde noch mal ein bisschen höher gehen. 45%. So, und jetzt mal 100% sagen. Jetzt bin ich so bei 40%. Ist okay. Der Klang ist wirklich gut. So, ich lade mal. Eindruck vermittelt. Ich werde auf jeden Fall noch ein Video mit voller Lautstärke machen, dann aber morgen zur Mittagszeit, damit meine Nachbarin auch ja nicht schlafen kann. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Lasst mir einen Daumen da, abonniert meinen Kanal. Bis denn dann, ciao.